Die Schlesischen Weber von Heinrich Heine Im düstern Auge keine Träne, sie sitzen am Webstuhl und fletschen die Zähne. Deutschland, wir weben dein Leichentuch, wir weben hinein den dreifachen Fluch. Wir weben, wir weben. Ein Fluch dem Götzen, zu dem wir gebeten in Winterskälte und Hungersnöten. Wir haben vergebens gehofft und geharrt. Er hat uns geäfft und gefoppt und genarrt. Wir weben, wir weben. Ein Fluch dem König, dem König der Reichen. Den unser Elend nicht konnte erweichen. Der den letzten Groschen von uns erpresst. Der uns wie Hunde erschießen lässt. Wir weben, wir weben. Ein Fluch dem falschen Vaterland. Wo nur gedeihen Schmach und Schand. Wo jede Blume früh gepflückt. Wo Fäulnis und Moder den Wurm erquickt. Wir weben, wir weben. Das Schiffchen fliegt. Der Webstuhl kracht. Wir weben emsig, Tag und Nacht. Altdeutschland, wir weben dein Leichentuch. Wir weben hinein, den dreifachen Fluch. Wir weben. Wir weben. Wir weben. Wir weben. Vielen Dank.